Neuheiten am 24. 24-Stunden-Rennen am 6., 7., 8. in Schötz. Zum Schnapszahljubiläum startet heuer zum ersten Mal ein Kinderlaufradrennen für die kleinsten Biker. Und zwar in zwei Kategorien, mit und ohne Pedale. Los geht's am Samstag vor dem eigentlichen Rennen. Die Strecke ist im Start-Zielbereich und beträgt rund 300 Meter. Anmelden kann man zwischen 10:30 und 12:30 direkt auf dem Schulhausplatz. Es gibt wie bei den Profis eine Startnummernausgabe vom 11 bis am 12 und am zehn ab zwölf eine Streckenbesichtigung. Der Start ist dann am 12:30 für ohne Pedale und am 1 für mit Pedale. Die Preisverleihung ist am 3. Jeder ist ein Sieger, für alle gibt's einen Pokal, das wird ein Gaudi. Ein Gaudi? Genau. Zum ersten Mal gibt's heuer nämlich noch ein Oktoberfest in Schötz. Da hat sich das OK wieder einiges Neues überlegt. Und es ist dann nicht nur das erste, sondern das erste überhaupt, nämlich schon am 6. August. Am 24-Stunden-Rennen in Schötz ist man einfach schneller. Also, packt das Dirndl oder die Lederhosen aus, das wird garantiert ein Gaudi. Genial wie immer mit Gratis-Eintritt für verschiedene Lokale mit DJs, Livebands, Food und Drinks. Mehr Infos findest du unter www.24stundenrennen.ch oder auf Facebook.